Die Welt der Frauen Ich habe diese Welt in der Verborgenheit des brasilianischen Dschungels aufgebaut. Aber jetzt sind wir stark genug, um offen in unseren Krieg zu ziehen und die Welt der Männer zu vernichten. So, mein kleiner Engel. Und jetzt sagst du mir bitte, ruhen Jeffs Sand, Verstand. Du arbeitest für Sumeru, stimmt? Hier ist der Zut. Ich habe für euch einen wunderhübschen letzten Abend vorbereitet, damit ihr unter Schmerzen euren Tod herbeiseht. Was wollen Sie schon wieder von mir? Nichts, Senior. Ich wachte nur auf eine Leiche.